Zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Die Frage ist heute: Was sollen wir heute machen? Gibt es bei euch das auch manchmal, dass vor allem, wenn zum Beispiel Sonntag ist, Sonntagmorgen, und die Leute langsam aufstehen und wir könnten etwas zusammen machen, und ist die Frage: Ah, was sollen wir heute machen? Vielleicht wäre es ja eigentlich besser, wenn wir schon im Voraus fragen: Was sollen wir morgen machen? Dann hat man ein bisschen mehr Zeit zum Planen oder vielleicht sagen, ja, wenn wir in Aquapark gehen wollen, dann müssen wir aber früher aufstehen, als wenn man ganz spontan ist und sagt: Was sollen wir heute machen? Aber heute ist so kalt. Was sollen wir heute machen? Was denkst du, hast du einen guten Vorschlag? Zum Beispiel, wenn es so kalt ist, könnte man ins Schwimmbad gehen oder ins Jacuzzi. Oder vielleicht könnte man auch einfach ins Kino gehen, wenn es kalt ist. Was denkst du? Was sollen wir machen? Sollen wir Velo fahren? Was? Spinnst du bei diesem Wetter Velo fahren? Nein. Aber es gibt Leute, die sind wetterfest. Die gehen bei jedem Wetter Velo fahren. Also, es ist immer gut, an die frische Luft zu gehen. Sollen wir springen, rennen, trainieren? Draussen oder drinnen im Fitness? Das sind alles Fragen. Da unten hast du eine Lektion und wenn du Lust hast, dieser Frage ein bisschen nachzugehen und eine Geschichte davon zu hören, dann nachher kannst du dort klicken. Tschüss, mach's gut. Schönen Abend. Tschüss, schlafet gut.